Lieblingssong. Ich muss mich gerade auf. Hallo! Es ist fucking kalt. Schau, was machen wir? Wir gehen an eine Listening Session von der Loredana mit Red Bull. Ja, warum wir noch nicht am Event sind? Wir haben ein bisschen eine Zeitfehlplanung gehabt. Türöffnung. Wäre vor 5 Minuten gewesen. Outfit-Check, was wir heute angezogen haben. Man sieht absolut nichts. Perfekt. Wir können nicht rein. Und jetzt hilft uns jemand. Sind wir hier richtig? Wo wollten wir hin? Zu der Session von Loredana. Ja, dann seid ihr richtig. Okay, wir haben schon gedacht, wir sind viel zu spät. Echt jetzt? Ja, Nee, uns also wurde Einlass- gesagt 18:30. Das war mal Einlass. Ach so. Es ist jetzt 20 Uhr. Ach so! Es hätte eigentlich sollen klar sein, Musiker sind einfach immer zu spät. Wir sind ja auch zu spät. Also, Wir sind jetzt da gerade so im Studio und es ist einfach riesig, Alter. Holy shit. Eines Tages wirst du auch mal da sein. Mit dem können wir langsam aufhören, weil ich bin ja schon da. Du bist schon da. Willst du Hallo zu meinem Vlog sagen? Was ist das denn für eine Cam? Django, verstehst du eigentlich auch Schweizerdeutsch? Nee, ich finde echt, ich mag das ja gar nicht so, ne? Aber wenn ich rede, hörst, also verstehst du mich so? Ja, du hast schon. Küchenkästchen hast du schon gelernt. Irgendwas, ja, Kuchen, irgendwas. Fast. War das Kuchenkasten? Ja, ich bin da raus, ne? Wirklich, das ist nicht so meins. Warum hast du eigentlich immer eine Brille an? Man gewöhnt sich dran und das ist so mein Ding so, ne? Und jetzt fühlst du dich hässlich ohne. Nein! Ich weiß nicht, ob der Django so eine Brille hat. Die Sonnenbrille schützt mich nicht und die tötet. Wo ist eigentlich deine Sonnenbrille? Du hast auch immer eine an. Gell, alle? Du hast in einer Challenge noch gesagt, dass das dein Markenzeichen ist. Ich schwöre, jetzt ist Winter geworden, weißt du? Ja. Der Pronto. Hallo. Hallo. Kranker Content. Willst du mal vloggen? Kannst du mal was sagen? Hallo, ich bin mit dem E-Scooter nach Paris gefahren. Man sieht absolut gar nicht, aber wir können jetzt reingehen. Yeah. Freust dich aufs Konzert? Ich glaube, wir legen einfach mit dem ersten Song direkt durch, weil du verstehst kein Deutsch, gell? We start. Now. Okay. Yeah, die Sonnenbrille. Ja. Ey, geile Aussicht, Fanny. Ja, ich kauf Louis Vuitton. Ohne Sinn, Digga, guck ich. Ich hoffe, es geht nicht mehr so emotional weiter, tatsächlich doch. Ich weiß das gar nicht. Weil ich wirke immer sehr stark, aber ich bin eigentlich voll die Heulsuse. Ich auf alles. Ich hab Million, Million Dollars, Mann. Das Geld, die Rolli, alles, Mann. Die Geschäfte laufen von allein. Ich hab Million, Million Dollars, Mann. Ich hab Million, Million Dollars, Mann. Lieblingssong. Muss mich gerade auf. Ja. TikTok. Es ist YouTube. YouTube. Was geht ab, YouTube? Ich bin keine YouTuberin. Ich bin Ist auf Schweizerdeutsch. Schweizerdeutsch, Alter. Gott, für Stufen nochmal. Ich hab gar nicht gewusst, dass wir Schweizer haben da. Ihr könnt es nicht glauben, aber ich kann so viel Sprachen eigentlich. Ich kann Englisch, Albanisch kann ich noch, Französisch, nicht. Je parle français petit peu, je m'appelle Loredana, je fais un breton. Wo warst du gestern Nacht? Schon wieder ohne mich. Du hast mir doch versprochen, du lässt mich niemals im Stich. Was hast du dir gedacht? Ich brech dir dein Genick. Bitte komm mal klar und lass mal deine Space. Willst du etwas der Schweizer sagen? Hey, was geht ab, Schweiz? Ich bin da mit der Nati Style, Alter. Yeah. Alter, ich sehe aus wie ein Fisch. Ja, es ist Fischei. Guck mal, umso näher man geht, man sieht aus wie ein Fisch. Du hast einen guten Auftritt gemacht. Danke. Hast du gut gemacht. Muss ich in Zürich besuchen. Mach ihn. Gut. Zürich besuchen. Okay, geil. Let's go. Digga, Nati hat von der Lori so einen Ständer gehabt, dass einfach ihre Hosenladen ist ist. Aber weißt du, wenn er wenigstens offen wäre, dann kann ich ihn jetzt zumachen. Ich kann ihn nicht mal zumachen. Es ist doppelt so cringe. So, wieder auf dem Heimweg. Alles ist so crazy gewesen. Es ist so cool gewesen. Ich kann mit Loredana reden. Es ist super sympathisch. Ich weiß nicht. Ich habe es richtig enjoyed. Danke an der Stelle auf jeden Fall an Red Bull, der uns eingeladen hat und das Ganze ermöglicht hat. Es ist wirklich sehr, sehr geil. Vor allem, wir haben noch ein paar Red Bulls gesneakt. Das ist absolut der geilste Red Bull, wo ich gefühlt jeden Tag saufe. Werbung auf jeden Fall durchgespielt. Nein, ohne Witz. Ich bin momentan ja jeden Tag am Hustlen. Ich gehe jeden Tag auf Zürich in eine Bibliothek, gehe Videos schneiden und immer der wird Das gekauft. ist wirklich die authentischste Werbung, die ich seit langem gesehen habe. Und ich hole mir jetzt einen Döner, weil ich absolut Hunger habe. Ich stehe da einfach mit dem Licht. Lauf du einfach weg, ist gut. Tschüss! Noch Was nie. mache ich jetzt? Digga, ich filme da gerade eigentlich ein bisschen das Falsche. Fotze. Wir können einfach mal.